ist die Geschichte von Rudolf Scharping aus Rheinland-Pfalz und seinem Ende. Er liebte seine Partei, die SPD, aber da sie nichts von ihm wissen wollte, wurde er abgesägt. Das war die Stunde des Roten Oscars, dem Profikiller aus dem Saarland. Dieser ließ Rudi ins offene Messer laufen und am nächsten Morgen war er politisch tot. Alles vorbei, oh Rudolf, die SPD sah rot. Alles vorbei, oh Rudolf, politisch bist du jetzt tot. Keiner will dir die Stange, man steht dir kräftig mit. Auf der Parteiversammlung bei Oskars Husarenritt. Alles vorbei, oh Rudolf, so grüßt die SPD. Deine Parteigenossen taten dir dort sehr weh. Den ganzen Sommer über hat man dich demontiert. Wurdest von deinen Freunden hinterrücks angeschmiert. Das war doch sicher Planung, so ist die Politik. Die sogenannten Freunde brachen dir das Genick. Lafontaine und der Schröder, die wollen nur die Macht, haben dich abgeschossen, einfach so über Nacht. Nie wieder mehr im Leben wirst du der Kandidat. Dafür wird Oskar sorgen, der hat die Tricks parat. Alles vorbei, oh Rudolf, jetzt ist für dich zu spät. Das war dann die berühmte Genossensolidarität. Alles vorbei, oh Rudolf, die Hinterlist hat weh. Pfeif auf die falschen Brüder in deiner SPD. Alles vorbei, oh Rudolf, die Hinterlist hat weh. Pfeif auf die falschen Brüder in deiner SPD. In deiner SPD. In deiner SPD. Sag mal, kannst du verstehen, dass das Telefonieren ausgerechnet mitten in der Nacht zwischen 2 und 5 am billigsten ist? Das ist doch eine scheiß Zeit zum Telefonieren. Das kann ich jetzt nicht sagen. Da sind doch alle nicht daheim. Das ist ein Klingerli halt. Wähle 333 auf dem Telefon, schon kassiert sie ab unser Telefon. Bringst du nur einmal kurz einen Hörer ab, zockt die Telekom dich kräftig ab. Die Gebühren, oh ja, und nicht zum Ab, füllt die Telekom dir ab. Telekom dir ab. Wähle 333 auf dem Telefon.
kassiert sie ab, unser Telekom. Nimmst du nur einmal kurz einen Hörer ab, zuckt die Telekom nicht heftig ab. Wir sind hier nur noch der Zahlenmann, mit dem man gerade alles machen kann. Man lässt uns brechen, oh ja, für jedes Wort, das ist der neue Versprechwort. Neue Versprechwort. Wähle 333 auf dem Telefon und schon hat sie nicht unser Telefon. Der Gebührenzähler aus dem Hause schwingt, schon spielt die Telekom uns alle mit. Was denken sich denn die Herren nur? Sie bleiben trotz der Proteste stur. Selbst die Rentner, oh ja, zahlt bares Geld, nur weil es den Bussen so gefällt. Bussen so gefällt. Wähle 333 auf dem Telefon, schon kassiert sie ab, die scheiß Telekom. Was sie macht, das weiß die Telekom sehr wohl, sie nutzt schamlos aus der Monopol. Wähle 333 auf dem Telefon, schon kassiert sie ab, die scheiß Telekom. Was sie macht, das weiß die Telekom sehr wohl, sie nutzt schamlos aus ihr Monopol. Sie nutzt schamlos aus ihr Monopol. Albrecht, wir kennen wieder mal ein Wirtschaftswunder Brüche. Das haben wir doch in Herbete. Willst du nochmal in die Wirtschaft gehen? Du kannst die Wunder erwähnen. Es gibt Millionen Tavernen. Es gibt auch Hotels mit 5 Sternen. Manische Küche ist beliebt auf der Welt. Nur bei uns wird was anderes bestellt. Es gibt bei uns auch ein paar Kneipen. Da kannst du die Zeit hier vertreiben. Doch willst du essen, ja dann bist du lackiert. Denn es wird auch was Rechtes serviert. Der Titel mit Brot ist Brot durch Schnitzel und Kartoffelbrei. Wir sind für uns vorbei. Wir fressen so mancherlei. Und schmeckt jetzt Lasagne, Pizza, Muschel und Nasi-Goreng. Wir trinken statt Brot wie jetzt ein Glas Teigenseng. Schöne Plätze auf Erden, unser Marktplatz sollte auch einer werden. Deckung für Jung und Alt soll er sein. Letztes Jahr blieb die Marktfrau allein. Denn wir Vermieter willen doch jetzt nicht der Kragen ab. Bietende Mietende, du mache all die Schlamm. Du trinkt auf Kurzer, zieht jeder Wirt aus Schlüssel um. Wir messen Fußwärts jetzt und mal volle dumm. Zum Glück gibt es nicht um ein Hausen, ein Lokal, in dem alle gern schmausen. Amerikanisch wollen wir immer sein. Und der Bier bei McDonald's
wenn Sie mit dem Autos so rechts machen, wie heißen die, wo hinten am Steuer hocken? Zu denen sagt man Dummies. Aber du kannst ja kein Englisch. Für dich sind es Dummies. Ja. Und wenn zum Beispiel eine Firma, sagen wir mal eine große Stahlbaufirma, mit der ganzen Firma einen Crashtest macht, sagt man dann zu denen hinter dem Steuer auch Dummies? Nein, Dummies sind die Arbeiter, die den Job verloren haben. Säge am Steuer sind Bachelig. In dem Fall recht Bachelig. Ganz groß, jetzt ist alles hier, seit der Ringhands, ja bekannt ist sie, was ist es für diese Windfixe, Schuld war nur aus der Hose, der war schuld und brav, Schuld war nur aus der Hose, keine Ahnung ab. Oder vom Hof des Management ist doch nicht der Ladeball am Ende. Schuld war nur der Oben, er war schuld und brav. Was der Herr Ringhand? Nein, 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 der Hand, der Hand. nein, nein, Der Spann. nein, nein, der Oben war schuld daran, was sich so passiert. Jemand ist nur sie, geht er passiert. Wo ist dein Vorlieb? Den meinen Mann, den sie haben Macht. Doch einer nur hat sich ins Wischling gelacht. Schuld war nur der Osterhofen, der war schuld und brav. Schuld war nur der Osterhofen, geht keine Ahnung nach. Nur vom Hof des Management ist der beste Laden aller Mensch. Schuld war nur der Osterhofen, der war schuld und brav. Was der Herr Manfred? Nein, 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 der Hand, der Hand. nein, nein, Der Spann. nein, nein, der Osterhofen war schuld daran. Sag mal langsam, warst du das letzte Jahr auch im Urlaub? Ja, ich hab Welle, ich hab euch schon gehört gehabt. Den Reisebüro Spieler. Und jetzt habe ich nicht mal mehr das Geld zum Verleih geblieben. Ich hab mir nach Lutsch. Sag uns, was ist uns kuscht? Wir wohnt der gern in Urlaub, anstühl uns bis Bürgerloh. Richard,
Entschuldigung, das hat er sich erlaubt. Er macht fast alles mit, die ganze Nation kennt ihn schon. Er nimmt alles mit, das kommt schon vor, bei den Stadttor, er bringt nie davon genug. Er hält sich halt für sehr klug, hoffentlich kann keiner auf den Hof. Ist alles noch nicht, sich noch alles gar nicht meines. Es ist alles noch noch nicht, schöne Masse noch ein kleines. Es ist alles noch nicht laut und nicht Schule und nicht so und nicht laut. Entschuldigung, das habe ich mir erlaubt. Entschuldigung, das hat er sich erlaubt. Was sagst du eigentlich zu der Karriere von den Grafs Grün? Steffi, seit Jahren spielen in der Weltspitze im Tennis mit. Das ist doch beispielhaft. Ja, und der Papa Peter Graf? Einzelhaft. Wenn Sie nicht geschäftlich, wo Sie sind, zum Fiskus Warentrag im Graf, Üs Brüder Edith Peter Graf. er hat jahrelang bei Stier. Wenn er meint, es ist schwer ins Tier, hat es gemeinsam so zum Luft. In Holland erschien der Auf. Der schleust den Mund so einfach